Genau vor 50 Jahren wurde Bobingen zur Stadt erhoben. Und das wurde gefeiert. Abschließend mit der großen Geburtstagsparade. Da sah man Bobingens Vielfalt komprimiert durch die Stadt marschieren. Umrahmt von Musikgruppen, von vielen Vereinen. Begleitet von politischer Prominenz und bekannten Persönlichkeiten. Man sah viele Sportler und Akrobaten. Die Geistlichkeit. Oldtimer. Nette Burber und fesche Mädler. Und alle trafen sich anschließend vor dem Rathaus. Sie wollen mehr vom Festzug sehen? Dann bestellen Sie doch gleich unsere DVD. Viel Vergnügen beim Zusehen. Musik